Und der habe ich? Wie war das? Irgendwas zwischen Werwolf, Katze und Pferd. Richtig, richtig. Gut, aber so richtig habe ich Sie nicht überzeugt, oder? Für den Anfang schon. Oh, super. Liebe Zuschauer, herzlich willkommen zu Kinovision, das Magazin für Popcorn-Feeling. Ja, was habe ich gemacht? Ich habe versucht, Handmade Sounddesign herzustellen. Das ist nämlich zusammen mit dem Thema Foley Artist das Thema der heutigen Sendung. Ja, und dazu habe ich mir einen Spezialisten eingeladen, den George Harpich. Sie stehen da in Ihren Räumlichkeiten, wahrscheinlich in Ihrer Arbeitsstätte und machen all diese Sounds, die wir dann in dem richtigen Film sehen, machen Sie mit der Hand sozusagen oder mit den Füßen dementsprechend. Wie wird man denn Foley Artist? Es fängt einfach damit an, dass man Mischtonmeister ist und dann über die Jahre immer wieder Sachen in die Hand bekommt für Vertonungen, wo man dann ganz klar sagt, klingt nicht. Und irgendwann greift man dann selber zu den Mitteln und dann ist man dabei hängen geblieben. Und das seit 93. Seit 1993 machen Sie das schon? Seit 1993 mache ich Geräusche. Wow. Also im Grunde, wenn ich das richtig weiß, korrigieren Sie mich an der Stelle, ein Foley Artist ist im Grunde ein Synchronisator oder eine Art Synchronisation, aber halt nicht für Sprache, sondern für Sounds. Alles, was nicht Sprache betrifft. Mhm. Also Regentropfen, Türen, die knarren. Alles, was Sie synchron im Bild sehen können. Okay. Türen knarzen, Regentropfen. Es sind aber keine, das muss man nochmal dazu sagen, Atmosphären, also alles, was allgemein dann wäre, was Sie im Hintergrund haben, wie ein Marktplatz, wie eine Eisenbahnstation. Aber alle Schritte, das Öffnen der Türen, die Bewegungen der Schauspieler, all das macht ein Geräuschemacher bzw. ein Foley Artist. Ich halte, wie gesagt, den Begriff Geräuschemacher für sehr falsch hier in Deutschland. Wird denn Ihr Berufsstand, Sie sind ja einer von ganz wenigen nur noch, die das machen, ernst genommen und entsprechend gewürdigt? Nicht in Deutschland. Okay. Und deswegen arbeite ich auch kaum noch in Deutschland. Wo arbeiten Sie denn dann? Das meiste kommt aus London, von den Okay. großen Firmen und für die BBC. Und das ist eigentlich mein Hauptarbeitgeber. Und dann kommen noch so Nebenkriegsschauplätze wie zum Beispiel Amsterdam, Toronto und Sydney dazu. Da, wo also im Grunde genommen die großen Filme auch gemacht werden. Aber Deutschland hat für mich irgendwo die Bedeutung in der Filmwelt verloren. Tatsächlich. Und ist es jetzt momentan einfach so und wurde da früher in Deutschland mehr Wert drauf gelegt oder ist es schon seit geraumer Zeit? Ich denke, es hat damit zu tun, zum einen mit dem Exodus der Schauspieler durch die unsägliche Vergangenheit und zum zweiten, dass das Schuhkartonkino, sprich das Fernsehen, aufkam, das also vielen Schauspielern eigentlich die ernstzunehmenden Arbeitsplätze weggenommen hat. Große Schauspieler wie Martin Held oder Romy Schneider sind ja nach Frankreich gegangen. Da, wo die Filmindustrie die Bedeutung hat, wie sie in Hollywood hat, Ja. nur halt für den französischen Sprachbereich. Und dann starb hier in Deutschland ja alles, was an guten Schauspielern da war, aus, bis dann ein gewisser Rainer Werner Fassbinder wieder anfing, anspruchsvolle Filme zu drehen. Nur ganz erholt von diesem Exodus und von dem Tiefschlag hat sich Deutschland nie. Und als Foley Artist wird man da dann in ein Studio gebucht? Wie ist denn das so? Erklären Sie uns mal so einen normalen Ablauf. Also ich habe jetzt die Idee, ich habe da so einen Film in Amerika gedreht, in englischer Sprache natürlich, und jetzt will ich den auf den deutschen Markt bringen und die Sounds müssen Sie dann machen. Wann erfahren Sie denn von dem Projekt? Von wem werden Sie denn gebucht und wie viel Zeit haben Sie denn letzten Endes für die Fertigstellung von so einem Film? Von so einem 90 Minuten. Fangen wir mal mit A an, wann werde ich gebucht? Das kommt von über Nacht bis 3 Monate vorher. Oh. Also für die neue BBC-Serie Death in Paradise sind wir schon vor Wochen gebucht worden, obwohl die Sachen kommen erst im Juli. Okay. Amsterdam zum Teil ruft mich an und sagt, hast du Zeit? Und also es kommt jeweils auf die Produktionsfirma an. Die wiederum die ist, die mich bucht, sprich das Studio, das die gesamten anderen Arbeiten macht. Und wie viel Zeit, muss ich ganz ehrlich sagen, ich habe aufgehört, mich hetzen zu lassen. Ich sage, ich nehme mir die Zeit raus, die ich brauche. Aber so Erfahrungswerte, dass Sie sagen, für 90 Minuten brauchen Sie 5 Arbeitstage oder 10 Arbeitstage? Für 90 Minuten kann man so TV rechnen, 5 Arbeitstage. Ah, ja. 5 zum Aufnehmen, 5 zum Schneiden und nochmal einen Tag oder 2 zur Vormischung. Mhm. Machen Sie das dann alles in einem? Also sind zu Hause komplett so eingerichtet, dass Sie nicht nur die Geräusche machen, sondern auch die Abmischung sozusagen? Wir haben das einfach umgedreht. Früher ist es einfach so gewesen, die Foley Artists sind in die Studios reingebucht worden. Ja, genau. Wie Synchronsprecher? Genau. Richtig, kamen, haben ihr Klappertal-Lapp gemacht und sind abends wieder gegangen. Okay.
Hat natürlich einen Nachteil, wenn jetzt in der Nacht noch andere Sachen gemacht werden, muss alles wieder weggeräumt werden. Und Ah. Sachen, die man aufgebaut hat extra für den Set, sind dann wieder weg. Mhm. Ich habe mir dann irgendwann meinen eigenen Laden gebaut. Heute sind es 5 Studios. Und Sie haben 5 Studios. 5 Studios, zwei sogenannte Aufnahmetheater, wobei eins für Kino ist und eins für TV. Was ist da der Unterschied? Im Kino sitzen sie wesentlich weiter von der Leinwand entfernt als zu Hause. Stimmt, und das hat auf den Sound was zur Eine Folge? massive Auswirkung, weil sie fahren mit ganz anderen Dynamiken. Ah, okay. Das heißt, der Ton also ein technischer Grund. ja, Okay. unser Abstand zur Leinwand ist wie von Dolby gefordert 5 Meter. Okay. Und bei TV sitzt man fast am Fernseher. Ja, ja, Während der Aufnahme. wahrscheinlich. Ja. So. Okay, okay. Dann kommen noch 2 Schnittsuiten dazu und dann eine TV-Mischung und eine Kinomischung. Mhm, okay. Und ist es denn überhaupt notwendig, Töne nachzuvertonen? Weil, ich sag mal so, so Atmosphären im Hintergrund, irgendwelche Sounds, Sie sagten vorhin mal, wenn der Zug durchs Bild fährt oder so, da könnte man noch eine Originalspur nehmen. Oder ist der Unterschied zwischen dem Gesprochenen und dem Sound, also dem Zug, zu deutlich in den jeweiligen Aufnahmen? Es sind 2 Gründe. Zum einen ist es ja heute so, dass der Set-Tag so teuer geworden ist, dass viele Dinge nur einmal geschossen werden können. Mhm. Früher war es so, dass man in den 50er und 60er Jahren das extra für den Ton nochmal die ganze Szene ohne Sprache gefahren wurde. Ah ja, Gibt es heute nicht mehr, kann man sich nicht mehr leisten. okay. Zweite Geschichte, die Hintergrundgeräusche oder alles, was an Geräuschen da ist nicht mehr zu entflechten. Mhm. So. Und um das wieder einzeln zu haben und sauber zueinander orten zu können, dass der Zug wirklich donnert, holt man sich Spur für Spur raus. Ach so. Die dritte Nummer ist natürlich der Auslandsverkauf. Heute ist kaum noch ein Film finanzierbar ohne Auslandsverkauf. Ich kann mal so ein paar Zahlen nennen. Also ein Big Brother kostet heute 500 € die Minute. Big Brother, also diese Sache im Container. Dieses Container-Ding, ja. Okay. Wer wird Millionär kostet die Minute 800 € und ein Spielfilm kostet für ARD oder ZDF 17.500 pro Minute. Das Vertonen. Nein, Nee, das die gesamte Produktion. Also alles klar. 90 mal 17.500 €. Okay. So. Und diese Gelder sind heute nicht mehr da. Sie lassen sich nur noch über Auslandsverkauf finanzieren. Mhm. Das heißt also, es muss für den Auslandsverkauf eine Version hergestellt werden ohne Sprache. Und wenn Sie jetzt alles rausschneiden, was mit Sprache zu tun hat, dann haben Sie einen ganz schönen Flickenteppich. Und den macht ein sogenannter Foley Artist wieder zu. Okay, jetzt gibt es ja im digitalen Zeitalter, wir sehen das vor allen Dingen bei Sachen wie Kamera oder anderen Arten von Sounds, ja sogenannte Libraries, wo man die Chance hätte, sich diesen Sound sozusagen ja einfach runterzuladen. Warum machen das die Engländer nicht und wir Deutschen vielleicht manchmal ein bisschen lieber? Ist das ein Qualitätsunterschied oder warum brauchen wir sie noch, ein Foley Artist sozusagen? Ich kenne noch Zeiten, die sind keine 15 Jahre her. Da hat mir ein sehr großer Sender gesagt, der damals sehr neu war und sehr privat, braucht man alles nicht mehr, haben wir alles auf Library. Mhm. Aber ich kann Ihnen 2 Dinge sagen. Sie kennen mich nicht, wenn ich meine Freunde liebevoll verabschiede und Sie kennen mich nicht, wenn ich mal sauwütend die Tür rausgehe. Und diese Version zwischen liebevoll und sauwütend, diese Variationsschienen, das können nur Foley Artists. Denn so viele Türen können Sie gar nicht in der Library aufnehmen. Okay, das bedeutet, es ist im Grunde ein Riesenaufwand, diese unterschiedlichen Emotionen zu transportieren. Und Sie sagen auf gut Deutsch, Geräusche drücken auch Emotionen aus. Und die muss man tatsächlich sehen, so wie die in dem Film, den Sie sozusagen nachvertonen mit Ihren Geräuschen. Sie wie ich gegeben haben sind. etwas in unserer Kindheit gelernt. Mhm. Die Wellen rauschen, die Blätter rauschen im Wind. Wir kennen, das sind alles Sachen, wo wir Emotionen mit verbinden. Mhm. Und das ist ja exakt deswegen, warum Sie ins Kino gehen. Sie wollen Emotionen erleben. Sie wollen Absolut. wirklich live dabei sein. Mhm. Und wenn Sie dann da so sitzen und Sie haben aus irgendeiner Library so eine Tür, klack, klack, dann sagen Sie nur, war komisch. Vor allen Dingen, wenn ich die schon 10 oder 15 Mal gehört habe. Richtig. Zwar unterbewusst, aber wahrscheinlich macht das trotzdem was aus, oder? Ich nehme die Tür einmal ganz leise auf, weil ich mich reinschleiche, oder knall sie zu, weil ich eine Stinkwut im Leib habe. Man kann also einen Foley Artist und im Speziellen Sie als maßgeschneiderten Sounddesigner sozusagen titulieren auch, oder? Es ist Trifft Handmade das zu? Sounddesign. Ja. Ja. Und es hat natürlich seinen Preis, auch wenn den wir Deutschen nicht so richtig bezahlen wollen, was ich so ein bisschen rausgehört habe, ne? Deswegen sind Sie wahrscheinlich auch viel in London unterwegs. Dort wird noch real bezahlt. Okay. Das heißt also, für
5 Tage Aufnahme, 5 Tage Schnitt, 2 Tage Vormischung für einen TV-Spielfilm wird auch real bezahlt. Was können Sie da ungefähr mal so Hausnummern nennen, damit ich mal so einen Vergleich habe? Also England zahlen für Also diese ich sag 12 mal Tage. so, in England ist das Produktionsbudget für die Nachvertonung von einem normalen Film 80.000 Pfund und davon sollten 15% für den Geräuschemacher sein, beziehungsweise okay. die Erstellung von Foleys. Alles klar. Und in Deutschland ist es aber nicht gegeben, zum Teil, ne? Es wird hier in Deutschland, fühle ich mich langsam wie auf dem türkischen Markt. Da werden Preise genannt, wo ich dann einfach sage, ich handle hier nicht mit Backschisch. Also mir ein TV-Spielfilm aus Berlin anzubieten für einen Preis von 3.000 Euro, da muss ich einfach sagen, das ist unverschämt. Ein ganzer Film für 3.000 Euro? 3.000 Euro zur Erstellung von Geräuschen und da muss ich sagen, Wow. also das ist Backschisch. Okay. Und wie lange dauert die Produktion? Ungefähr? Für 3.000 Euro, wie lange müssen Sie denn für diese 3.000 Euro Für sozusagen 3.000 Euro würde ich keine 3 Tage arbeiten. Okay. So, damit schaffe ich aber nur ein Durchgehetze. Das klingt dann einfach wie bestellt und nicht abgeholt. Ja. Wahrscheinlich ist es so in Ihrem Beruf, dass solange die Geräusche so gut sind, wie Sie die machen, fallen die dem Zuschauer von einem Film, egal ob Fernsehen oder Kino, gar nicht so auf. Aber Nein. in dem Moment, wo die schlecht sind, dann wird es komisch wahrscheinlich. Wie ist denn da so Ihre Erfahrung Also was den Zuschauer betrifft? können nicht artikulieren, was sie da schlecht fanden. Mhm. Aber ich habe es wirklich in meiner 25-jährigen Tätigkeit als Foley Artist geschafft, jeden, der bei mir im Studio war, so zu versauen, dass sie heute mir sagen, das sind aber komische Schritte oder das sind komische Geräusche. Okay. Weil wenn man erstmal mit der Nase draufgestoßen worden ist, dann kommt man auch nicht so schnell davon runter. Hat das auch was mit der Mischung zu tun? Also wie weit vorne so ein Geräusch gemischt ist? Oder ist das eine Stilistik vom Regisseur? Oder Nein. wer entscheidet denn überhaupt? Wer sagt Ihnen denn, dass die Schritte jetzt sehr präsent sein sollen oder sehr dynamisch? Oder ist es einfach Ihre Berufserfahrung, die Ihnen da hilft? Zum einen ist es Berufserfahrung, zum anderen ist es Vertrauenssache. Das heißt, die großen Produktionsstudios geben den Film aus der Hand. Okay. Nur in den seltensten Fällen ist ein Supervising Sound Editor dabei, der also ganz klar sagt, ich möchte dieses haben, möchte jenes haben. Das sind bei den Main Feature Films, also wie Königreich der Himmel oder solche Sachen. Da sitzt dann der Supervising Sound Editor sitzt dann dabei und sagt dann, wie er es haben will. Aber sobald wir eine Stufe runtergehen von den großen Features, Ja. dann wird es schon erfahrenen Leuten überlassen, es zu machen. Also das ist im Grunde dann für Sie in solchen Fällen dann eine One-Man-Show? Oder mit wie vielen Leuten sitzen Sie Nein, an das so ist einem immer eine Three-Man-Show. Eine Three-Man-Show? Und wie teilt sich die Arbeit auf? Ich könnte meinen Beruf nicht so gut machen, hätte ich nicht einen guten Tonmeister gegenüber in der Regie sitzen. Okay, also der auch wirklich Ihnen direkt ultimativ gleich Feedback gibt sozusagen? Ja, erstens das und zweitens mal, der auch gleichzeitig die Räume mitzieht, damit man eine gewisse Dynamik drin hat. Und was die Frau Pohl im Augenblick bei mir macht als Tonmeisterin, muss ich sagen, ist einfach hervorragende Arbeit. Da kann ich mich drauf verlassen. Dann werde ich auch ruhiger in der Situation, in der ich arbeite. Ja, wir hatten in den vorangegangenen Sendungen Kostümbild mal als Thema. Ja. Und so ein Kostümbildner hat natürlich einen Fundus. Haben Sie auch einen Geräuschfundus sozusagen? Also Anhand ich dessen, ich würde mich mal als verkappten Messi bezeichnen. Wenn man also bei mir reinkommt, würden Sie wahrscheinlich als Vermieter sagen, um Gottes Willen. Aber nichts, was wir da rumliegen haben, hat nicht irgendeinen Sinn. Heißt also, es ist keine Müllbude, sondern auch wenn es so müllig aussieht, Okay. der Fundus ist wichtig. Okay, also das bedeutet, die Dinge, mit denen Sie die Sounds machen, das ist sozusagen Ihr Fundus. Ja. Aber die aufgenommenen Sounds, da haben Sie kein eigenes Archiv, was Sie anlegen und woraus Sie sich bedienen, weil Sie sagen, ach, die Tür, die ist so ähnlich zugegangen wie in dem Film von, weiß ich nicht, vor 2, 3 Jahren oder sowas, dass Sie den Sound nochmal verwenden. Also wir werten inzwischen unsere Geräusche, die wir erstellt haben, für die Filme komplett aus. Das geht also von Quietschen über Schlagen, Claps, Taps, alles wird ausgewertet. Und es sind bestimmte Dinge, die wir uns einfach ersparen und uns Zeit rausholen, indem wir sie anlegen lassen von einem unserer Jungs. Und es spart mir bis zu einem Tag Arbeit, das Archiv. Okay. Was mich interessieren würde, wie genau schauen Sie sich denn den Film an? Also, wenn man über eine Straße läuft und über einen Sandstrand läuft, ist es vom Sound natürlich ein Unterschied, den begreift doch der Zuschauer. Aber wenn man jetzt unterschiedliche Schuhe hat, mit denen man also Herrenschuhe nehme ich mal als Beispiel, Budapester oder Smoking-Schuhe, machen Sie auch so eine Unterscheidung, dass Sie dann wirklich 20 Paar Schuhe haben und dann unterschiedliche Untergründe auch, also unterschiedliche Asphaltuntergründe, die Sie benutzen, um Wir machen wirklich das gar genau nicht so den schlimm. Sound zu machen? Nee, ich habe da so 60 Paar Schuhe und die werden dann richtig schön aufgebaut. Ja. Jeder Charakter hat einen eigenen Schuh mit einem Ja. eigenen Klang
Und das halte ich auch den ganzen Film durch. Okay. Aber um auf die Frage zurückzukommen, wie genau schaue ich mir den Film an? Ich mache immer zuerst die Körpergeräusche, heißt die Bewegung der Kleidung. Ja. Dann habe ich den Film einmal durchgeguckt. Okay. Sind es Main-Feature-Filme, gucke ich mir einmal vorher an. Aber bei kleinen Filmen mache ich einmal die Körpergeräusche, dann weiß ich es und dann fange ich mit den Schritten an und dann habe ich den Film so gut wie im Kopf. Was sind denn Körpergeräusche? Aha, okay. Also wenn Alles, man sich was irgendwas sich bewegt anzieht, am Körper, okay. macht irgendwo ein Geräusch. Ja. Und ich nutze die Körpergeräusche auch ein bisschen, um eine Lebendigkeit in dieser digitalen Welt reinzuholen, indem die Körpergeräusche überall unterlegt werden. Gibt's denn irgendwie besondere Aufnahmetechniken? Also benutzen Sie besondere Mikrofone oder besondere Vorverstärker oder so, ich meine, man hat es ja CD versus Platte sozusagen, dass da so ein Knistern, so eine Atmosphäre ist. Gibt es sowas bei Ihnen auch, dass Sie mit gewissen Methodiken der Aufnahme auch arbeiten, um so einen Sound zu entwickeln, so eine Atmosphäre Also zu erzeugen? ohne jetzt aus dem Nähkästchen zu plaudern und Berufsgeheimnisse zu verraten, kann ich Ihnen sagen, dass wir auf alter Mischpulttechnik stehen. Und zwar die Mischpulte, die noch aus den Disco-Jahren kommen, den 80ern. Ja. Die haben wir uns aufarbeiten lassen von Soundkraft und arbeiten mit einem unheimlichen analogen Druck, um ein einziges Mal digital zu wandeln. Okay, also damit es wirklich so echt Warm und klingt. echt klingt, ja. Ja, das macht es letzten Endes nämlich auch aus, weil Sie sagten, alles digital ist ja sehr flach heutzutage. Also sowohl in der Musik, durch das Komprimieren, ja. Ja, das ist alles sehr interessant. Wie immer an dieser Stelle kommen wir jetzt zum Film der Woche, liebe Zuschauer. Viel Spaß damit. Von Kind an hatte ich meinen Vater kämpfen sehen. Er sagte oft, wenn ich Sängerin wäre, würde ich die Bühne erobern. Denn meine Leidenschaft kenne keine Grenzen. Was mein Vater mich lehrte, war nicht die Technik, sondern der Gedanke, der dahinter stand. Es war die glücklichste Zeit meines Lebens. Vor langer Zeit erwies man mir die Ehre, mich zum Vorsitzenden des Bundes der Kampfkünste zu machen. Der war ich nun 30 Jahre lang und bin alt geworden. Es ist Zeit für frisches Blut. Mein Nachfolger ist schon bestimmt. Doch vorher werde ich noch einmal kämpfen. Gegen euren Besten. Er kämpft gut. Wie heißt er? Ye Wen. Die Freunde im Norden sind skeptisch. Sie halten nicht viel von diesem Kampf. Denken Sie noch einmal darüber nach. Dann gibt es kein Zurück mehr. Es ist besser voranzugehen, als stehen zu bleiben. Ich gehe voran. Was ist, wenn ich nicht mehr zurück kann? Dann muss ich dir das Vermächtnis der Familie Gong wieder entziehen. Die letzten Worte deines Vaters sind meinetwegen nicht auf Rache. Kung Fu. 2 Worte. Waagerecht und senkrecht. Nur der gewinnt, der stehen bleibt. Stimmst du mir zu? Wir kennen ja alle das berühmte Beispiel von den Hufen. Ich habe mich ja vorhin selber an diesem Geräusch versucht, was ja nicht so gut geklappt hat. Wie wird denn das Geräusch eigentlich gemacht als Foley Artist? Also wie gesagt, der Klassiker ist mit den 2 Kokosnüssen. Nur wie gesagt, ein Pferd hat 4 Hufe und nicht 2. Okay. Und ich habe mir da inzwischen eine Montage gemacht, heißt also aus sogenannten Fensterhebern, mit denen man so klassisch eine Scheibe in den Rahmen schiebt, habe ich jetzt im Grunde genommen 2 mal 2 Kokosnüsse und dadurch, dass ich die Tatam aussetze, habe ich dann immer 4 Hufe. Okay, und können Sie dann alle Gangarten eines Pferdes damit nachmachen? Also sowohl Trab, Achholz, Galopp als auch normaler Schritt? Im Prinzip ja. Im Prinzip ja, okay. Und jetzt eine Sache, wie viele Foley Artists deutschlandweit gibt es denn eigentlich noch? Also ich möchte jetzt nicht lügen, aber es gibt 2 in Hamburg, es gibt einige in Berlin, dann gibt es im Kölner Bereich 2. Also eine Handvoll, es ist ein Im sehr Grunde genommen überschaubarer unter Markt. 10. Kennen Sie sich denn quasi alle so ein bisschen untereinander?
bisschen, würde ich sagen. Also ich weiß, wer ist, aber dadurch, dass ich kaum auf dem deutschen Markt arbeite, kenne ich besser meine englischen Kollegen als die Deutschen. Und da ist es wahrscheinlich viel weit verbreiteter, oder? Erstens ist es weit verbreiteter und zweitens ist die Wertschätzung da drüben auch viel höher und zum Dritten, man hat Zeit. Und die Zeit wird einem auch gegeben. Während also hier in Deutschland es meistens so ist, dass die Leute nur durchhetzen durch die Filme, muss ich sagen, dass man da drüben einfach Zeit für alles hat. Und es gibt auch entsprechende Theater, die eine Größenordnung haben, in denen man arbeiten kann. Sodass man also verschiedene Böden hat, verschiedene... Also Sie benutzen die Theater sozusagen als Orte, wo Sie die Sounds dann aufnehmen auch? Ja, also Theater heißt in England Studio. Ach so, okay. Und dann kann man, zum einen wird in den sogenannten Theatern gemischt oder aufgenommen, aber man kann auf der anderen Seite dann den Teppich zurückschlagen und dann sind die sogenannten Boots da. Und in diesen Boots kann man dann arbeiten. Das heißt also, man hat dann 1 Meter mal 1 Meter, jeweils Holzboden, Teppichboden, Gravel, was also Schmutzboden ist, Steinboden und kann dann entsprechend Schritte machen, beziehungsweise die anderen Geräusche. Okay, und wenn Sie sagen, dass Sie viel in London sind, haben Sie dann auch ganz fest wahrscheinlich Ihre Kunden, für die Sie regelmäßiger arbeiten. Sie sprachen vorhin von der BBC, aber Sie sind ja auch im Kinobereich unterwegs, oder? Also Sie haben schon Kinofilme auch vertont, oder? Sehr viele in letzter Zeit. Zum Beispiel? Und also auf dem holländischen Markt fast alles, was drüben sehr bekannt ist. Dann haben wir jetzt für England den Film One Night in Istanbul fertig gemacht. Ja, also es sind oder große Serien. In England ist es so, dass sogenannte Serien oder Miniserien immer einen großen Film darstellen. Und wenn man da eine Folge verpasst, dann hat man schon den Faden halbwegs verloren. Ja, was der größte Unterschied ist, finde ich, immer so bei diesen Sitcoms, vor allen Dingen in Amerika, dass man ja auch Lachen im Hintergrund hat. Also es ist ja quasi jetzt, um so ein Theaterfeeling zu erzeugen, worauf man ja hier in Deutschland eigentlich total verzichtet eigentlich. Wird in England auch drauf verzichtet. Weil die Sitcoms, die haben wirklich Witz und Charme und man muss darüber lachen oder lächeln. Also da braucht man keine Anschubhilfe. Also man braucht keinen Foley-Artist, der die Lacher sozusagen animiert. Die Lacher, dafür bin ich auch nicht, Gott sei Dank nicht zuständig. So ein Geräuschestudio, hast du gesagt, hast du dann auch ganz viele unterschiedliche Instrumente? Musst du das immer wieder auf- und abbauen? Wie kann ich mir das vorstellen, so deine Arbeit mit dem Aufnehmen? Nimmst du die Geräusche erst alle auf? Schneidest du sie dann? Arbeitest du dann mit der Dynamik? Wie geht sowas? Also zur Aufnahmetechnik muss man sagen, ich mache wie gesagt zuerst die Körpergeräusche, dann mache ich alle Schritte und dann mache ich alles, was da noch übrig ist. Ach so, okay. Also es gibt große Batzen und das sind zumeist Schritte. Ja, alles klar. Okay. Dann muss man sich das so vorstellen, das Studio hat einmal eine sogenannte Lauffläche, wo die ganzen Böden sind, insgesamt 9 Stück, die auch doppelt verwendbar sind, weil es sind Boots, da kann ich die Klappe aufmachen und habe dann entsprechend nochmal einen Unterboden drin. Okay. Und danach mache ich alles andere, weil in dem Augenblick ist es dann nicht mehr möglich, Schritte zu machen, weil um Zeit zu sparen, lässt man die Utensilien alle liegen. Ach, okay. Ansonsten würde nämlich durch die Aufräumerei die Aufnahmezeit doppelt so lang werden und man käme nicht voran. Ja, oder man bräuchte 2 Praktikanten, die nur mit Aufräumen beschäftigt sind am Ende des Tages wahrscheinlich. Eben. Ja, und bist du denn auf der Suche nach immer neuen Klangquellen? Also, dass du sagst, ich will auch ein bisschen kreativ sein oder du hast einen eigenen Stil vielleicht sogar entwickelt im Verhältnis zu deinen Kollegen und Mitstreitern? Also im Gegensatz zu meinen Kollegen und Mitstreitern habe ich als einen der ganz wenigen die Technik eingeführt, dass die Dynamik mitgefahren wird. Heißt, bei uns kann man zwischen innen und außen unterscheiden und zwischen nah und fern im Raum. Das heißt, man hört richtig viele Leute von hinten kommen und nach vorne gehen oder wieder nach hinten weggehen. Oder aber man hört deutlich, sie sind außen oder sie sind innen. Das ist eine Technik, die bis dato keiner macht. Die haben wir entwickelt und das ist auch unser Markenzeichen. Ist das was du irgendwo mal gelernt hast und selber dir abgeguckt hast oder bist du da selber drauf gekommen? Also Geräusche machen oder dieses Handmade Sound Design ist so ein bisschen wie eine Fremdsprache. Am Anfang konzentriert man sich noch auf das Geräusch. Und später ist es dann so, dass man Dinge hört und sagt, das klingt wie. Okay. Und es wird dann wie eine zweite Sprache. Und dann kommt man ganz schnell, kombiniert man Dinge, die man an sich nicht zueinander rechnet. Wie zum Beispiel der Basketball mit dem Autoreifen. Aber es fällt einem immer wieder auf, wenn man einen Basketball hinschlägt,
dann hat es diesen Gasklang wie ein Reifen. Und dann ist eigentlich der Weg dazu, es so zu machen, nicht mehr weit. Und gibt es irgendwie Situationen, wo du im Kino sitzt? Ich meine, ich unterstelle jetzt mal, dass du auch noch gerne ins Kino gehst und dich dabei ertappst, dass du sehr auf die Geräusche hörst und den Film fast so ein bisschen in den Hintergrund drängst und dann feststellst, oh Gott, das ist aber echt Mist, total Mist gemacht von meinen Kollegen. Es gibt Serien und Filme, wo ich dann sage, nee, komm, raus, Alter. Echt? Und das versaut dir sogar den ganzen Film dann? Ja. Okay. Und noch schlimmer ist es bei den Filmen, die ich selber gemacht habe, wo ich dann zur Premiere eingeladen werde und ich schlafe grundsätzlich so nach 5 Minuten ein, weil ich kenne den Film ja von vorne bis hinten. Okay, also du hast aber das muss ich sagen, du hast den Vorzug, dass du die Filme schon gesehen hast, weil der normale Synchronsprecher hat ja nicht den Vorzug, dass er den Film schon gesehen hat. Der hat ja kriegt er die Takes. Also es hat vor allen Dingen ja heute juristische Gründe, dass die nicht mehr den ganzen Film hin und her transferieren, weil sie Angst haben, es gibt dann zu viele Raubkopien, die dann irgendwo im Internet unser eins hat dann immer aus Angst vor Raubkopien immer den vollen Begriff der Produktionsfirma mitten im Bild. Ah, okay. One Night in Istanbul werde ich nie vergessen, wie mitten im Bild immer der Satz hing, Stray Dog Films. Okay. Dann habe ich irgendwann gesagt, ich möchte es nicht mehr sehen. Hast du einen finanziellen Freiraum, den du genießt, wenn du deine Sounds erschaffst? Also die geben dir ein Budget, klar. Ist es dann an dir, so kostengünstig wie möglich zu produzieren? Weil du hast ja auch einen gewissen Kostendruck. Deine Miete steigt wahrscheinlich auch, deine Unkosten und so weiter und so weiter. Ich habe ein Budget. In dem Rahmen arbeite ich und versuche natürlich so kostengünstig wie möglich das Ganze rauszuschlagen. Es gibt aber auch Situationen, wie zum Beispiel One Night in Istanbul, und da dreht es sich halt um Fußballfans. Und da muss man dann sagen, so viele Schritte zu machen, das sprengt natürlich schon den Aufnahmerahmen. Und dann sitzt man ganz schnell von 5 auf 8 Tagen. Und dann hat man 3 Tage mehr Tonmeister, 3 Tage mehr Cutter. Und dann fangen die Kosten an zu steigen. Und dann wird es böse. Jetzt ist es so, wenn du gerade in so einer Situation bist, dass du mehrere Leute machen musst, dann, wie du schon sagtest, machst du nicht alles selber, neigt man dann an so einer Stelle dann dazu, doch mal zu so einer Library zu greifen? Weil du weißt ja im Grunde schon, wenn die Library eine vernünftige Library ist, sprich irgendein Foley-Artist, so wie du, hat dann vielleicht der Library auch die Sounds zur Verfügung gestellt. Also in Anbetracht der Tatsache, dass ich bei One Night in Istanbul so viele hopsende Fans machen musste und mein Knie dicker und dicker wurde, hat dann irgendwann meine Tonmeisterin gesagt, Herr Happig, ich mache dann mal zu Hause Schleifen fertig. Das heißt, man hat dann eine Schleife gebaut und hat sie dann drunter gebaut, weil ich konnte nicht mehr die ganzen Hopsereien machen. Ich hatte nur noch ein dickes Knie. Okay. Und dass man tanzende Fans sind schon nervig. Tanzende Fußballfans. Alles klar. Ja, ich wollte gerade sagen, also wenn es an Massenszenen geht, kann ich mir das auch sehr schwierig vorstellen. Beziehungsweise, ist es denn für den Zuschauer wirklich wahrnehmbar? Also, nein, aber ihm würde die Masse fehlen. Okay. Ja, ich habe ja mal gesagt, wir sind ja sowas wie die Brille für den Ton. Durch uns kommt ja eine gewisse Tiefenschärfe rein. Ah, okay. Schönes Bild. Hab Ihnen ja auch gesagt, dass man von Kind auf mit Sounds groß wird, wie Wellen und Rauschen, aber auch Menschenmassen. Und wenn die Massen fehlen, dann wird derjenige im Zuschauerraum nicht sagen, da fehlen aber Massen. Aha, okay. So, und da hilft dann auch kein Kompressor an der Stelle wahrscheinlich? Überhaupt nicht. Ja, man macht dann eher was kaputt, Kino oder? wird ohne jegliche Kompression gemacht. Kino ist noch das letzte Medium mit Dynamik. Der Rest ist ja heute alles totkomprimiert, sowohl im Fernsehen als auch im Radio. Ja. Was war denn dein aufwendigster Auftrag, wenn du dich an deine 25-jährige Foley-Artist-Geschichte so ein bisschen zurückerinnerst? Mein ärgerlichster Auftrag war, weil wegen dem großen Aufwand war Hildegard von Bingen. Das war dieser Film über diese Heilerin. Wir haben uns sachkundig gemacht bis dort hinaus, 8. Jahrhundert. Was gab es für Schuhe? Es gab überhaupt keine Schuhe zu dem Zeitpunkt. Das waren noch die berühmten römischen Sandalen. Dann die Klamotten waren aus Wolle. Wolle macht keine Geräusche. Ich weiß nicht, was ich da alles gemacht habe. Und am Schluss hieß es dann, da hört man nichts von den Kleidern. Was sind das für klapprige Schuhe? Und da habe ich dann am Schluss gesagt, nee Kinder, das glaube ich alles nicht. Zur Strafe bin ich dann wirklich in dem Film eingeschlafen und habe ziemlich laut geschnarcht, wie man mir gesagt hat. Und gibt es irgendwelche Projekte, von denen du sagen musst, so ein Film oder so ein Projekt würde ich gern mal vertonen? Vertont man auch Dokumentarfilme, by the way? In England ja, in Deutschland nein. Ah, okay. Also in England es ist mir dieses Beispiel, als ich gesagt habe, diese Tiefenschärfe und diese intensive Wahrnehmung wird durch
dieses Sounddesign überhaupt erst gegeben. Ja. Eher in Deutschland ist es dann oft so, dass man dann so sitzt und in England wird man richtig bei National Geographic in den Film reingezogen. Und ich finde das lustig, dass du das sagst. Reingezogen ist mein Stichwort immer bei Filmen, dass ich sage, ja, man wird reingezogen. Und das hat also auch was mit dem Sound zu tun, sagst du? Ja, Erlebniswelten. Erlebniswelten, okay. Also etwas erleben. Und fehlt uns Deutschen aus deiner Sicht, Entschuldige, ich unterbreche, fehlt uns Deutschen aus deiner Sicht so ein bisschen diese Emotionalisierung von dem Medium Film? Ja, eindeutig. Wodurch kommt das denn? Verglichen mit dem, was ich in England sehe und mache an TV-Sachen, muss ich sagen, ist in Deutschland der Sound irgendwie flach. Okay. Also es ist wie mit den Ohren etwas begreifen. Kleine Kinder wachsen damit auf, dass sie die Dinge ertasten. Gibt es denn irgendeinen Film, wo du sagst, der ist besonders herausragend, was sein Sounddesign betrifft? Wo du sagst, Master and Commander. Master and Commander? Master and Commander ist für mich einer der besten Sounddesigns, die ich je gehört habe. Und kann nur jedem sagen, Königreich der Himmel genauso. Und ja, das ist also gerade Master und Commando ist Erleben. Das ist Filmerlebnis. Okay. Und wenn man das auf einer Leinwand sieht mit dieser Dynamik von ganz leise bis ganz laut, das ist schon. Welche Stellen? Fällt dir da irgendwas Besonderes ein oder sagst du irgendwie. Es ist die erste Szene. Es ist die allererste Szene, wo einer der Lieutenants nicht sicher ist, ob ein feindliches französisches Schiff in der Nähe ist und einen Alarm auslöst, der dann abgeblasen wird. Und in dem Augenblick, wo die Trommel gerührt wird, hat man wirklich das Gefühl, man ist mitten im Schiff drin. Man hört hinten, wie die Wände weggehen, man hört oben die Leute laufen. Das ist also drumherum, im Surround passiert was und man ist völlig fasziniert. Und dann wird das Ganze abgebrochen, weil angeblich Fehlalarm und dann sieht der Captain, wie hinten ein Blitz aufgeht und das ist die Kanonenkugel, die einschlägt und dann bricht das Chaos aus. Und diese Schwankung zwischen ganz leise und ganz laut, das macht Dynamik von einem Film aus. Okay. Und das ist das, wo wir gerade dran arbeiten. Das heißt, die Splitter, die aus einer Kanonenkugel fliegen, die abbrechenden Masten, die hinfallenden Leute, die Bodyfalls, das ist alles, was wir rein kreieren ins Bild. Okay, das würde einem normalen Zuschauer wahrscheinlich gar nicht auffallen, Nein, oder? der sagt nur, geil. Okay. Und das ist das Ziel. Und dann dass haben das wir klappt? unseren Auftrag erledigt. Ja. Dann haben wir wirklich unseren Auftrag Aber da erfüllt. sind doch die Budgets doch ganz andere für so einen Film, oder? Wir unterscheiden in TV und Kinomischung. Also wir sagen zwar, unsere Preise beziehen sich entweder auf 25 Minuten TV oder 17 Minuten Kino. Okay. Ja, also das macht schon einen gewaltigen preislichen Unterschied aus. Sag mal, ist es dann so, kann ich mir das so vorstellen, du hast den Film fertig vertont, Ja. guckst du ihn dir dann nochmal komplett an, sitzt dann da mit einem Stift und markierst dir Stellen, wo du eventuell irgendwie was noch hörst, was noch nicht so optimal ist? Nicht ganz so. Und zwar, wenn ich fertig bin mit Aufnahme und Schnitt, gehe ich in die Vormischung. Und da sehe ich oft Dinge, die sind uns in der Aufnahme einfach durch die Lappen gegangen. Und entweder kopiere ich mir dann was rüber oder aber ich sage, da müssen wir noch eine Aufnahme machen, da müssen wir noch eine Aufnahme machen, da müssen wir noch eine Aufnahme machen. Gibt es Klassiker, die du gerne übersiehst? Also ich meine, Schritte wahrscheinlich nicht, aber gibt es irgendwelche Sounds, wo du sagst, ach ja, da neigt man gerne zu, das zu überhören? Claps oft oder Kleinigkeiten. Also das macht dann auch einen Film aus, ob man solche Kleinigkeiten dann mitmacht. Also nicht nur immer, wenn alles so macht, sondern teilweise auch Sachen wie, oder wenn der Arm fällt. Und das gibt diese Intensität. Wenn teilweise nimmt der Zuschauer das gar nicht wahr, aber es ist da. Und das macht dann die Intensität von einem Macht Film man aus. manchmal auch was hin, was gar nicht da ist? Ja. Aha. Ja? Erwischt. Also, man macht das sogar gerne. Aus Spaß am Job sozusagen? Aus Spaß am Job. Okay, okay. Ja? Wo man dann einfach sagt, das ist ein falscher Schnitt, Aha. aber wir machen jetzt genau auf den Umschnitt, machen wir dann einen Clap, Okay, weil die Hand ja runtergeht. verstehe. Das bedeutet also, und dann arbeitest du wirklich so timingmäßig auf den Ja. Schnitt, dass du sagst, Ja. man sieht das, aber das würde man nicht mehr sehen, Ja, und sondern dann da weißt du passiert aber der Umschnitt trotzdem, und du weißt du es denkst, und dann hörst du du's. denkst die Aktion zu Ende. Ja, genau. Und das ist eigentlich das, was dann den Film intensiv macht. Denn Menschen sind daran gewöhnt. Ja, klar. Also wenn jemand mal so macht, dann kann man nicht Schnitt. ja. Ja, Und dann ja. ist irgendwie, weiß ich jetzt. Und da legt man auch Spuren übereinander wahrscheinlich, Tonspuren, ne? Dann fängt der eine Sound schon quasi an. Wir haben der andere? teilweise Türen mit 4 bis 6 Spuren übereinander. Okay. Und dadurch kriegt man Intensität her. Das ist ja wie beim Gesang, so mit Mehrstimmigkeiten fast.
ja, ist Dichtigkeit nennt man das. Ein Gesang wird dicht, wenn er mehrstimmig ist. Ja. Und ähnlich ist es auch bei den Geräuschen. Aber du nimmst dann nicht dieselbe Tür und legst die 6-mal untereinander, sondern du Nein. nimmst die tatsächlich auch 6-mal auf? Ja, also ich habe Okay. zum Beispiel das Anfassen der Klinke, Ja. das Bewegen der Tür, Mhm. das Zu- und Aufmachen. Dann klappert die vielleicht noch, vielleicht ist da noch eine Scheibe drin, dann lassen wir noch eine Scheibe klappern. Also das kann man schon, man kann also vieles übereinander machen und dann wird der Sound immer dichter und dicker. Und dann hat man am Schluss eine richtig massige Tür, in dem die Scheibe klappert, das Vorhängeschloss klappert, das Schloss selber, der Schlüssel da drin, das Auf- und Zumachen. Also da kann man schon reichlich, das ist Sounddesign, was man da macht. Wenn du auf der Suche bist nach neuen Sounds, entdeckst du dich dann auch in Alltagssituationen, was weiß ich, du sitzt am Essen, dass du sagst, boah, wie ich die Gabel aber halte oder diese Art der Gabel ist eine besondere Art der Gabel und die eignet sich besonders für einen Historienfilm, dass du sagst, okay, das ist eine historische Gabel und das Geräusch, wie die sozusagen auf dem Teller beim Zerkleinern der Nahrung benutzt wird, das ist irgendwie was spektakulär Cooles. Ich dreh's mal andersrum. Gesehen habe ich es oft, wie Leute essen. Und mir ist immer aufgefallen, der Teller ist leer. Seitdem lege ich auf jeden Teller, an dem ich esse, im Geräusch, ein nasses Tuch. Und siehe da, es klingt plötzlich wie Fleisch. Okay. Andersrum. Weil der Teller wahrscheinlich ein Eigengeräusch gibt. Das ist wie so ein Ja, gedämpfter, wie so ein Trommelfell, ne, was Ja. man halt so ein bisschen zuhält. Das ist ein anderer Sound. Die andere Nummer ist zum Beispiel die historischen Sachen, eine Kutsche. Ja. Kutsche ist immer kompliziert. Also muss man erteilen. Was wackelt an der Kutsche? Hat sie irgendwelche Schlösser? Hat sie Gepäck? Und dann fängt man an, eine Kutsche zusammenzubauen. Okay. Von der Federung über das Rumpeln bis zum Gepäck, auf was sie fährt. Und dann hat man plötzlich 8, 10, 12 Spuren übereinander. Und dann meint man wirklich, man hat eine richtig große, massive Kutsche. Okay. Gib uns mal ein Beispiel für dein Lieblingsutensil, ohne zu sagen, für welches Geräusch das ist. Und die Zuschauer müssen dann raten, für was du das Utensil sozusagen benutzt, für welche Art von Sound. Also Ein Bügelbrett. ein Bügelbrett. Nur das Bügelbrett an sich oder mit Nur das Bügel- Bügelbrett an sich. Nur so das Bügelbrett. Ja. Wissen Sie es? Ich nicht. Na, wir klären das schon noch auf. Der Wir Beruf können es ja des- einfacher machen, Wäscheständer. Ein Wäscheständer, okay. Öffnendes Fenster? Ein Nein. Fenster, was auf? Nein. Okay, das lösen wir aber gleich auf. Ja, Foley Artist ist ja jetzt etwas, ich habe das mal versucht nachzugucken, woher der Begriff eigentlich kommt und es gibt keine 1:1 Übersetzung, bis ich dann herausgefunden habe, dass es einen Mann gab, den Jack Donovan Foley, der mit Stanley Kubrick in den 60er Jahren an Spartacus gedreht hatte und die hatten das Problem, dass ihnen eine Soundrolle gestohlen wurde und daraufhin hat dieser Herr Foley die Geräusche nachgemacht sozusagen und war der Ideengeber, der Urheber von diesem ganzen Handmade Sounddesign. Was haben Sie denn gehört zu der Entstehungsgeschichte? Was wissen Sie Also denn es da noch? Da ranken gibt's sich ja viele Unterschiede. Märchen, Legenden und Sagen um diesen besagten Jack Foley, aber es ist so weit richtig, dass er derjenige war, der wohl zuerst damit angefangen hat und seitdem hat es dann immer geheißen, do it like Foley. Okay. Und daraus ist der Begriff dann Foley Artist entstanden. Wie haben Sie eigentlich von dem Beruf erfahren? Ich habe in Berlin damals bei der Union Film gearbeitet, war Synchrontonmeister und habe immer wieder so für legendäre Serien wie Rauchende Colts dann gehört, da müssen aber noch Geräusche gemacht werden. Und habe dann also Studenten gesehen oder was auch immer, die dann immer so mit einem VW Golf, 12. Baujahr oder Arbeitsjahr, tiefer gelegenem Heck dann und 15 Koffern ankamen und dann das ganze Studio verwüstet haben. Und ich werde aber nie vergessen, dass ich dann 1993 im sogenannten White House Studio in Köln für RTL eine Serie machen sollte. Name und Titel unwichtig. Und dann habe ich gesagt, so, und was sollen wir daran jetzt machen? Ich sagte, das könnt ihr nicht abgeben. Das ist ohne Geräusche. Und dann hieß es, mach du das doch. Und dann habe ich gesagt, ich nicht. 0. Kann ich nicht. Aber wir brauchen da jemanden, der es kann. Und in 3 Wochen, 14 Folgen, no way, da brauchen wir einen Profi zu. Und dann wurde in England rumtelefoniert unter Freunden und dann hieß es, du, wir kennen da eine Dame, die kann das. Die rief mich dann an, habe sie so auf 40 geschätzt und sagte, ja, mache ich. Habe ich dann einen Flug gebucht
Und sie sollte dann nach Köln fahren. Und ich habe sie dann in Köln-Wahn abgeholt. Und nachdem also alle jungen Frauen durch waren, blieb dann eine ältere Dame, die ich mit gut 60 geschätzt habe, da hinten stehen und sagte, oh my darling, you George. Und ich dachte nur, das geht so in die Hose. Ich kann doch hier nicht mit einer Oma arbeiten. Dann haben wir die Dame eingepackt. Das ist respektlos, lieber George. Ja, dann haben wir dann hat der respektlose George die Oma eingepackt. Die kam dann kaum die Wendeltreppe vom White House runter. Dann zog sie sich eine Wollhose an. Und ich hatte meine erste Lektion gelernt, Wolle macht keine Geräusche. Und dann setzte sich diese Dame ins Studio und hat 20 Minuten Film synchron die Schritte gemacht, ohne ihn je gesehen zu haben. Und ich war fertig mit meinem Leben. Und das hat mich so beeindruckt, dann habe ich mich mit Beryl Mortimer angefreundet, die in England den Spitznamen gehabt hat, Beryl the Boots, Beryl der Stiefel. Und dann habe ich erstmal erfahren, dass die Dame über 70 war, also Respekt. Und sie hat mir dann alles beigebracht. Okay. Und so bin ich hängen geblieben bei den Geräuschen. Das bedeutet, man kann in dem Sinne Foley Artist nicht lernen an irgendeiner Hochschule oder einer Universität, sondern es ist ein Learning by Doing Job oder man muss sozusagen von den Großmeistern sich das abgucken. Also man könnte man denn zu dir kommen und könnte sagen, ich möchte auch Foley Artist werden, bitte, ich habe Talent, ich habe das und das schon gemacht, bilde mich aus. Und dann kommt die große Enttäuschung. Oh. Nicht ins Studio, sondern erst Schnitt lernen. Ah. Denn dadurch hört man erstmal, wie Geräusche klingen. Okay. Damit man sich dran gewöhnt. Zweitens lernt man Synchronität. Und wenn man das kann, schneiden, dann dürfen sie mal in die Aufnahme. Aber noch nicht in oben rein. Was müssen die schneiden? Den Ton oder die Den Bilder? Ton, den ich gemacht habe. Ach so. Und dadurch lernen sie erstmal, wie das klingt. Dann müssen sie erstmal die Aufnahme lernen. Okay, wie lange dauert sowas dann, bis die Leute ein bisschen Erfahrung mitbringen? 3 Jahre, 4 Jahre. Also 3, 4 Jahre arbeitet man der quasi, die man sich hocharbeiten. Ja, ne? Ja. Sozusagen als dadurch kommt man ja Tonmeister. überhaupt dann rein und lernt Genau. auch Rhythmik kennen und die ganze Synchronität. Und der Witz ist, wenn sie dann einmal drin gestanden haben, dann merken sie erstmal, was das für ein Knochenjob ist. Das ist 8 Stunden am Tag stehen und Schritte machen auf einem Bein, das geht nicht. Echt, du machst das wirklich 8? Wieso auf einem Bein? Ja, ich habe einen Gehfuß und einen Standfuß. Das heißt also, ich stelle mich, ich habe dann unten meine Böden, stelle mich dann hin, das ist mein Standbein und mit dem Bein laufe ich. Warum läufst du nicht mit beiden Füßen? Schon mal hingefallen? Weil ich habe nur 1 Meter mal 1 Meter. Und so laufen, das würde nicht funktionieren irgendwie. Das funktioniert nicht, das klingt nicht. Man muss immer Head-to-Toe laufen, also Hacke zu Spitze. Okay. Sonst kriegt man das nicht. Oh ja, es gibt ja noch einen Sitz. Also, Hacke, Spitze. Hacke-Spitze läuft man. Und du machst es wirklich immer mit rechts? Oder wechselst du? Es kommt drauf an, wenn ich einen anderen Klang haben will, mache ich es auch mal mit links. Aber der rechte Fuß ist an sich derjenige, der trainierter ist. Okay. Und musst du deswegen, ich kann mir vorstellen, dass du da auch einseitig verschleißt bist, musst du dann beim Orthopäden irgendwie, hast du dann einen besonders guten Orthopäden, der schon weiß, wenn du kommst, ne? Der weiß ja schon, dass das Knie wieder dick ist, weil ich wieder irgendwelche Verfolgungsjachten gemacht habe. Ach du meine Güte. Und du machst dann sowohl den, der wegläuft, als auch den, der verfolgt wahrscheinlich, ja. Ne? Den Bullen wie den Verbrecher. Okay, und wen machst du lieber? Das ist mir eigentlich egal, Hauptsache die Szene ist vorbei. Ach ja. Wie ist denn das jetzt mal, Spaß beiseite, aber wie ist denn das, wenn du jemanden hast mit einem Gehfehler? Also Den muss ich auch machen. Ob Ja. ich jetzt ein Kind mache, einen alten Mann, einen behinderten Mann mit dem Hinkfuß, ich muss das alles nachempfinden. Ist das eigentlich ein anerkanntes Berufsbild, Foley Artist? Darfst du das auf In England ja, in Deutschland nein. In Deutschland nein. Erst seit wir den Film Das Parfüm haben, sind die Leute überhaupt erstmal so ein bisschen darauf aufmerksam geworden. Ich meine, Kramski und diese Leute, das waren Legenden, aber die hat keiner wahrgenommen. Okay. Und Mel Kutby. Okay. Und Mel hat ja das Boot gemacht. Aber da hat ja kein Mensch von gesprochen. Erst so in den letzten Jahren ist überhaupt so dieses Bild vom sogenannten, was ich sehr schlimm finde, den Ausdruck Geräuschemacher, überhaupt ins Licht gerückt. Ja. Aber in England ist das ein absolut anerkanntes Berufsbild und in Deutschland ist es halt, ja. Okay. Und hast du abschließend Empfehlungen an die Leute, die sich dafür tatsächlich interessieren, die sagen, ja, das hört sich interessant an und ich habe sowieso schon als Toningenieur irgendwelche Erfahrungen gemacht, wie sie den Beruf ergreifen können oder was sie machen können? Ich sage immer eines, stellt euch auf eine lange Lehrzeit an. Ich habe 7 Jahre gebraucht, um Schritte zu machen, wie ich sie heute mache. Es ist
ein langer, langer Weg. Und die Mit meisten vielen geben Schritten. auf. Die meisten geben auf. Okay. Vor dem letzten Schritt. Ja, Schritte, das ist der entscheidende Faktor bei einem Foley Artist, habe ich gemerkt. Das ist nicht nur der Hauptteil der Arbeit, sondern es ist auch das, was man sein lassen kann, wenn man nämlich aufgibt, die Schritte zu machen. Bevor wir jetzt zum Ende kommen, liebe Zuschauer, möchten wir natürlich noch die Auflösung wissen, wofür man das Bügelbrett braucht, für welchen Sound. Ich mache es mal ganz einfach. Die Zuschauer machen jetzt einfach mal die Augen zu, stellen sich einen amerikanischen Ambulanzwagen vor und die Ambulanzleute holen die Trage raus. Und in dem Augenblick fallen die Beine runter. Und wer schon mal ein Bügelbrett hat fallen lassen, die Beine, das ist genau derselbe Sound. Ja. Zweite Auflösung, wir stellen uns einen Maschendrahtzaun vor. Ja. Und wir schlagen auch den Maschendrahtzaun. Und wenn wir jetzt den Wäscheständer nehmen, zusammengeklappt und schlagen drauf, dann klingt das wie ein Maschendrahtzaun. Wow. Hätten Sie es gewusst? Ich nicht. Vielen Dank, Herr Habich, für die Auflösung und vielen Dank, dass Sie heute unser Gast gewesen sind. Es war wirklich sehr spannend und sehr lehrreich. Und ich hoffe, Ihnen hat es auch gefallen und Sie wissen jetzt, was ein Handmade Sounddesigner, ein Foley Artist alles leisten muss. Ja, wie immer an dieser Stelle kommen wir jetzt zu Hollywoods Best Film Directors. Viel Spaß dabei und nochmals danke fürs Einschalten. Bis dahin. Tschüss.